So, Karl, servus, habedere. Servus. Schauen mer uns mal den Sieg an. War net so der Hit, aber grüß euch, habedere, Mahlzeit. Lass ma ein wenig viere, oder? Ja. Wir schauen uns jetzt den Sieg an, den der Mais gestern nur allein geholt hat. Genau. War jetzt net episch, aber ja, war jetzt net so krass. Du hast das ja noch gar net gesehen. Also wir schauen uns jetzt grad an, also. So, was haben wir da? Net so guter Loot. Net allerbester Loot. Oh, mythische Kisten. Mythische, oh, blaue Kisten. Nice. Mythische Kisten. Erstmal voll machen, ist auch klar, oder? Ja, muss ganz klar sein. So, die scheiß Kisten net aufmachen, das nervt anders, das nervt. Alter, und da hab ich meinen Spaß mit goldenen, schau dir so. Ja, ich hab's letztes Mal auch bei Überleben, hab ich aus einer mythischen Kiste einen Spaß gekriegt. Echt, oder? Goldene. Alter, goldene Spaß. Und ab. So, lass ma viere. Eine graue und eine goldene Waffen. Aha, Bruder. Lass ma viere. Da passiert nix, da passiert auch nix. Jetzt geht's dann los. Oh, jetzt hat er schon AUG. Ah, passiert auch nix. Da, jetzt holen wir den Bursch. Okay, da ist der Brutus. Da ist der Brutus, den hab ich aber noch nicht. Ich mein, das ist einer, der so komisch läuft. Aber der ist unter mir. Wo ist der? Das war einer. Oh, jetzt wird's brenzlig gleich. Muss sofort raus. Da ist aber noch einer da, ne? Also nur vier. Da ist der so da. Bruder, muss ich aber ganz los. Jetzt muss ich ganz los, ja. Alter, jetzt kommt da so ein Depp. Jetzt kommt der nächste gleich, glaub ich. Na gut, aua. Medipack. Da steht auch noch einer schon. Jetzt kommt der nächste Depp. Alter, ich hasse diese Bots, die sind zu stark. Oh, Heavy. Das ist wichtig. Ah, da unten läuft der Sechsten. Ja. Hey, oh ja. Nein, das ist er nicht. Er ist da drin, er ist da drin, schau hier. Aua. Intens, intenser Angriffsmodus. Was bleibt da? Ist der Midas? So, jetzt geh ich all in. Bruder, alles die Ehre nimmt hier. So, und jetzt in einen Telefon sein, ne? Dann holen wir uns den Loot. Fetten Loot haben wir da. Brauchen wir uns nicht anschauen, den Krampf da. Und da schauen wir noch. Ich hab so viel Zeug, was nimmst du mit? Ne? Was nimmst du mit? Big ist da ohne Ende. Aber die Minigun ist halt auch wichtig. Ja, was meinst du, was darfst du mitnehmen? Karl, was darfst du mitnehmen? Ich hab's jetzt leider im Tresor nicht alles gesehen, weil es Ja, aber jetzt bauen wir noch eine Scar, weil mir die lieber ist. Was ist jetzt los? Jetzt hängt's, super. Super! 1000 Da bauen wir eine Scar, ne? Plus 600, das geht. Was ist da drin? Gut, weiter. Dann schauen wir, wo geht's hin? Okay. Ah, da haben wir einen Fight. Ja, der ist mir mit dem Hubschrauber eingeflogen, der Depp. Irgendwo einer. Aim ist überhaupt nicht da. Ja, Aim ist nicht da. Sensi wieder rumgespielt. Der haut ab, kommt aber nochmal einer. Mit einem Heli. Mehr oder weniger einen außersnipen. Da schau, wie er da steht. Der war eigentlich gut geschossen, das muss man wirklich mal sagen. Zwei Helis. Jetzt kommt gleich der nächste Heli, da ist er. Der fährt mir jetzt rein da. Schau noch. Ich fahr natürlich runter, ich bin weak ohne Ende. Sechs selber. Lass mich healen. Du ein Bäckerbursch, ja. Der hat mich anders genervt, der Bäckerbursch da. Hey, was ist denn mit deinem Aim los? Ja, die scheiß Dinger da, die nerven mich einfach. Gar nix hab ich, gar kein. Gut, das war's jetzt vorerst. Schauen wir mal, was die nächste Aktion ist. Da hab ich jetzt, brauch ich Heal Stuff. Ja, kein Medipack, nix hab ich gefunden. Ja, den Biggie hast du auch irgendwie nicht reingehauen. Was für ein Biggie? Ich hab keinen mitgenommen. Da ist doch gerade einer gelegen. Nein, war kein Biggie. Oh, da hab ich wieder Fake gefunden. Schauen wir mal, was da drin ist. War jetzt ewig. Okay, da war nix drin. Aber da ist ein Medipack drin, genau. Das hauen wir rein. Jetzt bin ich wieder voll. Gut, dann geht's weiter. Ist das der nächste wieder? Die sind so nervig. Jetzt kommt einer, der möcht mich angehen. Ha? Jetzt kommt einer, der mich angehen möcht. Ja. Was hast du da gedacht, du Wichskrippel? So schaut's aus. Gut, jetzt geht eh schon am Schluss zu. Ich möcht noch einen snipern, aber ich glaub, ich hab keinen getroffen. Der snipert ständig auf mich. Gut, da. Oh ja, da war noch einer. Bruder, da muss ich. Jetzt der letzte ist ein Seitenblät, was der gemacht hat. Was? Ja, der letzte, der war Seitenblät. Und der auch schon. Der steht mitten da, den hätt ich eigentlich snipern. Jetzt pass auf, was der für ein Typ hat. Aber der knapp. Jetzt läuft er dann um mich. In Zone. Jetzt läuft er in Zone aus, ja, schau hin. Ey, wie blöd ist er? Ja, du bist ja lächerlich. Der war lächerlich, oder? Ja, wie blöd kann man sein? Gut, das war's, Leute. Sagst du, Karl? Ja, war ein geiles Match, muss man sagen. War ein geiles Match. War geil. Also, wünsche euch alles Geile in eurem weiteren Leben. Ciao.